Zürich ist die grösste Stadt der Schweiz und entsprechend viele Leute bewegen sich in dieser Stadt. Bei 32% seiner Wege braucht der Zürcher das gut ausgebaute ÖV-Netz. Ein Viertel vom ganzen Verkehr machen die Autos aus, 36% laufen gar zu Fuss und rund 6% fahren hauptsächlich mit dem Velo durch die Stadt. Nur 6%? Schauen wir uns das genauer an. Velos hätten die Zürcher ja eigentlich genug. Jedem Haushalt stehen durchschnittlich 1,5 Velos zur Verfügung. Zwei Drittel von allen Bewohnern hat ein Velo, aber nur ein Drittel fährt damit. Am meisten auf zwei Rädern unterwegs sind übrigens die Männer. Und zwar im Alter von 30 bis 49, dicht gefolgt von den 18 bis 29-Jährigen. Da stellt sich die Frage, wieso fahren die Zürcher überhaupt Velo? Ein grosser Teil fährt Velo, weil es gesund ist. Die meisten aber, weil die Strecke so kurz ist. Das macht auch Sinn. Bei Strecken bis zu 5 km kann das Velo mit ÖV und Autos mitheben. Lange Warte- und Umsteigezeiten bleiben einem da erspart. Unter der Woche sind übrigens 60% mehr Velos auf der Straße als am Wochenende. Die meisten gehen nämlich mit dem Velo arbeiten oder in die Schule. Darum sind am Morgen vom 7. bis am 9. und am Abend vom 5. bis am 7. die meisten Velofahrer unterwegs. Wo Velos unterwegs sind, gibt es leider auch Unfälle. Verhältnismäßig viele Unfälle passieren übrigens in der Nacht, obwohl es dann wenig Verkehr hat. Die Zürcher fahren halt gern vom Ausgang heim. Das lohnt sich übrigens doppelt nicht. Wer betrunken verunfallt, riskiert nicht nur einen Bus, sondern auch einen Führerscheinentzug. Oh no. Zahlenmässig passieren aber die meisten Unfälle an den vielen gefährlichen Stellen in der Innenstadt, wo es viel Verkehr, wenig Platz, Tramschiene oder keine Velostreifen hat. Kein Wunder gibt der Zürcher die Gefahren auf der Strasse auch als Grund an, wieso dass er lieber kurze Strecken auch mal mit dem Auto fährt. Ein guter Zeitpunkt also, in die Infrastruktur für Velos zu investieren. So, dass dank dem Masterplan Velo Zürich vielleicht schon bald eine regelrechte Velostadt wird.